Ciao Leute und willkommen auf dem Kanal Dicky Money Tutorials. Ich sag wieder mal Black Ops 2 online. Und heute hätte ich mal Bock wieder mal, oder nicht mal, haben wir noch nicht gezockt, Standard Sprengkommando oder warte, Uprising kann man, nein, Sprengkommando kann man nicht. Das zocken wir das Normale, würde ich sagen. Nehmen wir erst gerade der Dario wieder mal, am PC am Suchten. Oder nein, der macht gar nichts. Und ich stelle stumm, ich weiß es, das hören ihr alle. Schon blöd bin ich nicht mehr wie ein paar Mal. Oh, Magma, kein Bock drauf. Das ist ja nicht so meine Map. Meine Map, nein, einfach nicht so meine Map. Und ja, ist lang her, dass wir jetzt wieder mal Black Ops 2 gezockt haben. Mo Mirage, man, die geilste Map. Das tut automatisch. Der Schwede da kurz. Alter. Ja, hat kurz am PC ist mein Sirenprogramm gewesen. Das tut immer automatisch reden, das ist so witzig. Ja, es geht jetzt gleich los. Die letzte Zeit, die ich gezockt habe, mit dem Dario. Nein. Da. Oh nein, meine Klasse heisst gar nicht mehr so. Meine Klasse. Dario. Meine, wie heisst's? Die Klasse, die ich gemacht habe. Das Nummer 3. Schade. Alles stumm, ich hoffe, ich verpenne. Also, hoffen wir, fährt mal an. Ja, das ist live aufgenommen. Die, die vielleicht wundern, wenn ich jetzt vielleicht abschießen würde, keine Ahnung, ich weiß nicht. Ich zocke jetzt wirklich nicht mehr so täglich, würde ich sagen. Wochentlich so. Ja. Oder einfach, ja, Wochenende. Zocke ich mal. Aber sonst wirklich, Zombie Mode habe ich auch schon seit 2 Monaten nicht mehr fast, keine Ahnung. Aber wirklich, ich zocke auch kein Zombie Mode mehr, ist dumm verschleiert, aber ist geil. Ist eigentlich schon noch geil, aber ich habe keinen Bock mehr. Also, tun wir noch einmal alle vorsichtshalber stumm setzen und sonst tut es mir dann leid, wenn das so ein Spasti hören. Oder auch ein guter, keine Ahnung. Speckt, Hanig und. Boah, der Dario stellt alles um bei mir, ey. Das ist traurig. Das ist traurig, Mann. Ja, merci. Gleichfalls. Ja, easy. Das ist Mirage. Das ist auch vom Uprising Map Pack. Nein, was rede ich, Mann? Nicht vom Uprising. Vom Revolution, genau. Das ist das erste gewesen, so wie ich weiß. Und dann Uprising habe ich auch. Jetzt ist so Xbox ist Ding draussen, wie heisst's? Wie heisst's? Keine Ahnung. Weil PS3 hat es ja noch nicht. Alter, ist der in der Ecke gewesen. Ich meine, das ist ein Kollege. Fuck, man. Bombe aktiv. Und einer wäre nicht schlecht zum Nehmen, oder? What the hell? Bogen kam mit Explosion. Ah, das ist ja logisch. Na, wieso nehme ich denn den auf? Egal. Wie darf die Mann stance? Das ist nicht mehr normal. Shotgun kann auch jedes Baby. Na, Entschuldigung. Ist so fast. Und ja, Gott, der Sound sollte ihr hören, er soll nicht zu laut sein. Aber was gibt es so zu erzählen? Nicht viel, weil jetzt bin ich da Black Ops 2 und wenn sie mich nehmen, ist traurig. Nein, wirklich, es ist jetzt wirklich. Ich bin wirklich nicht der Beste jetzt schon. Fast aus der Fahrt bin ich gekommen. Und ist mir jetzt auch egal, auch wenn der nicht so gut ist. Ich nehme es live auf, ich nehme jetzt spontan auf und dort war jemand gewesen, merci. Und eben, dann ist mir jetzt wirklich egal, ob es jetzt so gut ist oder auch nicht. Bombe aktiv. Aber gleich. Vengeance! Wo, wie sagen wir denn? Ja, irgendwas Vengeance, das ist das neue Map Pack, merci Dario. Feindliche Drohnen. Das ist das neue, wo jetzt mal rauskommt für PS3, würde ich sagen. Bin ich sehr. Alter, wo sind denn die? Fail. Dort hinten, merci. Messi. Nein, ich kein Messi. 1-7 der letzte. Ist traurig, ja, irgendwie. PS3 Trupp muss wieder mal daran gewöhnen. Ich kenne nur Minecraft letzte Zeit. Aber der ist schon nicht so schlimm für etwas am PC. Am Anfang bin ich eben ein bisschen wenig Konsole gewesen und der sich muss auch immer springen, bevor er abschießt. Traurig, traurig. Und ich darf nicht überschauen zum PC zum Dario, sonst bin ich dann schön am Cake. Komm, nehmen wir einen. Nein. Egal. Dort ist keiner. Der ist uns gut. Ich gehe mal mit B, dass er wissen, so ich lieb sie. Aber bin ich gut dran. Okay, zum Glück geht noch die Runde noch recht lang, also kann ich noch ein bisschen aufholen, wenn ich will. Feindliche Vorräte unterwegs. Ich kann sie lesen. Sag gerne, auf wann. Am 2. Juli ist es auf Xbox Live worden. Also nicht lange her, hä? Ja, von hinten, sorry. Aha, okay. Drohne Das heisst, 2. August? Hey, fast schon 1. August, ja, das ist geil, Mann. Aber ich selber nicht hole es mir nicht mehr, weil ich nicht mehr so Black Ops 2 Fan, okay. Ich zock's schon noch gerne, aber gleich etwa mal, Alter! Traurig. Egal, ich rede auch viel von dem. Es ist nicht einfach zocken daheim und mit dem Reden. Also YouTube ist ja logisch, die wissen es halt. Und ich, ja. Nicht wenig auf, weil Black Ops 2, aber gleich, ich merke schon dort. Und wenn man nicht zielen kann, merkt man es auch. Ura! Hey, immer der gleiche Shotgunner! Müssen das so uhuere üble Gegner sein, die einfach noobig sind wie ich. Kein Blitzschlag. Kein Blitzschlag, ich höre eben nichts. Das ist einfach traurig, ja? Feindliche Drohne. Weil ich einen Bildschirm habe für das Zocken und kein PC, das ist einfach zu teuer. Also kein Fernseher, meine ich. Kein Fernseher, weil es einfach zu teuer ist. Ich so einen Fernseher holen, weil ich darf in meinem Zimmer habe ich keinen Bock, so einen Fernseher auch haben. Und ja, für was brauche ich einen Fernseher, wenn es auch so geht? Nächstes Glück, dass ich eine gute Grafik habe. Komm, gehen wir ein bisschen gehen. Go snipen, ich will sagen. Nein, stimmt gar nicht. Aber mit dieser Klasse komme ich einfach nicht fähig. Komme ich nicht schlagen. Boah. Nein, ist jetzt wirklich. Es ist wirklich nicht so schlechte Runde, aber es tut mir jetzt wirklich leid, dass der so übel ist, die Runde, aber egal. Gib mir das Beste. Ist aber nicht genug dem, was ich weiß. Ja, und was gibt's noch so? Eben ja, der iDubstep oder wie der heißt, hat so die ganze Welle, die hat einmal Black Ops 2 aufgeladen. Ja, ich hab gesagt, chill's einmal, oder? Aber jetzt ist es da und habe noch, und ich bin noch gesagt, habe ich schon mal wieder draus gemacht. Wir haben verloren eine Runde, aber egal. Vorbei. Bereit machen. Und er hat wirklich auch gesagt, ich nehme auf, wenn ich Bock habe, ich nehme auf, wenn ich auch was für ein Game ich Lust habe. Und wirklich Black Ops 2 ist eins nur Lust-Game. Minecraft und vielleicht einfach Hunger Games und so schaue ich das wirklich regelmäßig. Schaue ich wirklich. Probiere es auch, dass eigentlich ja dass einfach immer eins da oben ist. Das heisst einfach pro 2 Tage mal Hunger Games, Paintball ist jetzt neu, Quakecraft oder eben Trial Miner, was es so alles gibt. Es gibt so viel. Und ja. Und heute war schon mal geil gewesen, wenn ich jetzt kein Thema von dem, sage ich einfach mal, heute haben wir mit Camtasia 7 habe ich so mal ausprobiert, um mal Zeitraffer zu machen. Das war so geil gewesen. Ich habe einfach mal, das normale Video wird 6 Minuten gegangen, habe einfach mal die Hälfte runtergetan. Dann haben wir so auf Piepstimmli gehört von mir. Das war witzig. Und ich hau mich selber um, merci. Nein, bin ich nicht gewesen. Das aber egal. Und Black Hat haben wir auch für nichts. Wir haben noch nichts auf dem Boden gesehen, das ist auch ein bisschen scheiße. Aber eben, und dann habe ich wirklich mal den Zeitraffer reingelegt. Ich habe nicht gewusst, was man es machen kann. Aber er hat so Laune gemacht. Ey. Das ist so witzig gewesen. Aber ja, für was brauche ich es? Für spätere Projekte und dann hätte ich können, nein, ich weiss. Aber ist mir jetzt egal. Alter! So, jetzt aber. Ja, ist echt mal ein bisschen das Problem. Man meint, er ist schon down, aber gleich ist er nicht down. Das ist so typisch. Ich schiesse auch noch durch. Oh, schön! Oh. Bitte nicht, bitte nicht! Jetzt können hergehen, wäre nicht schlecht gewesen, aber egal. Da vorne ist ein Geschütz, könnte man noch hacken. Oder bis gerade jetzt hacken, aber ich habe jetzt heikel. Okay, nein, sie können wir nicht mehr da durch, von dem könnte man es echt nicht. Komm, please, please! Hacks, hey! Yes, geil! Und sie wegen haben wir bis mal auf mehr als eine Munition. Oder nehmen wir die ganze Zeit auf? Fail. I don't know. Ja, von hinten. Merci, merci vielmals. Also. Und eben, der Games Channel hat ja im Kommentar mal unten geschrieben beim neuesten Video von mir. Er hat eben geschrieben, habe ich das nicht begriffen, das gebe ich zu. Das eben also wie zweit für dem Kanal. Ja, vielleicht die Idee wäre, aber das sehe ich wirklich noch. Wenn jemand Bock hat, einfach, der wirklich auch aufnimmt, persönlich allein. Man weiß ja nicht, wer es wirklich Bock hat. Oh, und Mercy haben mich schon wieder in die Luft. Oder nein, das war auch wieder er gewesen. Und dann wirklich weiß ich einfach nicht. Aber eben, es steht nicht aus der Frage. Nähert sich. Eben mal, hey, die Waffe ist schon scheiße, habe ich das Gefühl. Ja, jetzt dann, oder? Yes, der war geil gewesen. Oder ist einfach gut gegangen. Besser gesagt, yes, Mann. Und man merkt echt, dass ich live aufnehme. Wie scheiße ich bin. Achtung, Feind. Und noch, was soll ich noch sagen? Etwas soll ich noch sagen, ich weiß. Aber mir fällt es nicht grad so ein. Komm, ein Double. Schön. Erwartet Befehl. Schön gemacht, meine Waffe. Nein. Ein bisschen aufgeholt haben wir. Ja, was soll ich wieder sagen, Mann? Achtung, feindliche Lodestar unterwegs. Genau. Also, und die, die es vielleicht nicht gewusst haben, die es einfach nicht geschaut haben, sind Lodi, merci. Bombe entschärft. Die, die einfach nicht eben gewusst haben, ich habe noch eine neue Facebook-Anio gemacht und ich habe nicht irgendwie herausgefunden, dass man wirklich auch kann, automatisch grad dort hochladen, auch teilen kann. Und das werde ich jetzt sehr wahrscheinlich auch machen. Und ich tue einfach etwa mal rein, dass ich ein neues Video hochgeladen habe. Und würde mich freuen, wenn ihr mal dort jemand reinschauen würde. Ob es euch gefallen würde, ich weiss, ich bin fast nie dort und ich habe noch nichts Spezielles drin. Aber gleich habe ich einfach dir nur zur Info einfach mal wollen sagen. Die, die es nicht gewusst haben, oder auch beim Kanal oben dran, habe ich ja kein Kanalbild, ja bestimmt, habe ich nur so Musik, irgendetwas, ich glaub, zum Aufnehmen, ich weiss. Weil einfach ist so, ich finde keinen, ich bin ja gesagt, ich bin nicht so der Kreativste und ich bin nicht fähig, um so ein Bild zu machen. Es fehlt auch verdammt rum, weil es ist immer zu klein, es ist immer zu klein und grösser ist einfach nicht mehr her. Aber ja, das ist nicht so schlimm. Aber eben oben dran ist ein, könnt ihr auf Facebook klicken und dort ist es dann auch. Und allerdings habe ich jetzt auch so, wenn ihr auf meine Abbegrüßung dort drauf geht, habe ich ja so, dass man dort, wie heisst's, dass man so auf, dass ich dort mein letztes Video her tue, habe meistens vergessen, ich weiss. Und bei Tomb Raider habe ich sowieso nicht gehabt, dort hat's rumgefehlt, ist schwarz, ich weiss. Ich weiss eigentlich nicht, ob mal gibt's einfach Probleme mit diesen Programmen und so, ich weiss auch nicht. Aber eben, dort ist ein, bei Abonnieren ist er auf meinen Kanal gegangen, jetzt wahrscheinlich sollte es jetzt gehen, dass automatisch das auf mein Abo, sorry, auf mein Abo gehen. Urgi, wenn ihr mehr wollt sehen von mir, verschiedene Let's Plays, dann würde mich freuen, wenn ihr mich einfach das Video liken würdet. Oder wenn ihr sogar mich auch wirklich mehr wollt hören oder sehen. Ein paar Let's Plays, dann abonniert mich da auch. Dann werden ihr einfach immer schneller sehen, was ich da rausbringe. Sicher nicht gerade 100 pro Tag, wäre ein bisschen geiler. Aber nein, so viel Zeit alle habe ich auch nicht gerade. Da gebe ich zu, so gebe ich zu. Aber jetzt komm, jetzt ist gerade vorbei. Wir haben mehr müssen auch machen. Oh fuck, ja. Komm, komm. Jetzt noch, die letzte. Nein, er hat es geschafft. Schön, Kollege. Gut. 15, 20, immerhin. Und da steht gerade etwas einer. Ey, und der, wo da gibt's einfach kein Map-Pack. Ist jetzt gerade ein Mario, so wie ich weiß. Eben die Map-Packs, die, die es kein Black Ops 2 kennen, oder die im Glück, nein, im Pech. Die eben sind einfach, das ist, normalerweise sind's für alle Maps und meistens auch eine Zombie-Map. Das sind's ja. Und es gibt eben auch Waffen, aber es ist, Waffen sind doch sehr, sehr... Ah, bin ich die gewesen. Sehr selten sind Waffen und das Game ist jetzt auch vorbei. Ich muss mal kurz schauen, ob ich aufnehme. Ja, easy, dann würde ich sagen, nicht ein schöner Abschlusskill. Da bin ich, merci, dass ihr mich da, ja, gesehen habt. Ach, ich hasse die Waffe. Sorry. Oh! Ist nicht mal vorbei. Easy. Dann probiere ich noch positiv zu arbeiten. Neben, und eben eine Zombie-Map und meistens selten, nein, fast nie, ist eine Ding für ist Ding dabei. Ist eine Waffe dabei, aber es ist wirklich wesentlich selten. Es ist nur bei Revolution gewesen, das war das erste Map Pack gewesen. Und eben so aus ja, es sind ein paar geile Maps, meistens schaue ich sie nicht an. Platziert. Aber ja, der Dario wollte sie anschauen. Und dann habe ich sie ja erst müssen anschauen. Watch out for that. Oh, jetzt schreibt es noch so gerne die Maps auf. Wenn euch interessiert, von mir aus. Es macht viel. Oh Mann. Rush ist, glaube ich, und eine. Ich sehe gerade eine Paintball-Anlage. Detour. Das ist, glaube ich, New York. Drohne nähert sich. Das habe ich schon gesehen. Und ja, New York immer geil. Bombe Ich deaktiviert. weiß es, wie es ist, aber nicht ganz, wenn es so kaputt ist. Und zum Uplink, das ist so Berge, irgend so drauf. Ja, nicht Schweiz natürlich. Und dann gibt es noch, eben Zombie Map wäre so die andere, weiß ich nicht, aber. Und da hat es gerade rumgefällt. Ah, okay. Kriege ich noch gerne Erneuerungen. Ah, jetzt fällt es aber gerade um. Feindliche Drohne Ja, nähert jetzt sich. ist gerade ein bisschen komisch, meine Verbindung. Die Bombe wurde platziert. Ah, okay. Und eben auch eine Map, Unterwegs. oder heisst die, einfach zwei, die, die ich gerade gesagt habe, ist auch wieder von. Ah, ich kenne sie mit dem Gondel dort. Ah, easy, ja, dann habe ich auch auf dem PC. Habe ich mal Zombie aufgenommen. Der ist ganz gut. 5, Level 5. Ja, dann ist das eben genau auch wieder verneuerte Map wie jetzt Studio. Firing Range und ja, merci für die Info. Und die letzte Buried. Die sieht aus. Ah, die habe ich auch mal gesehen. Das ist, glaube ich, so eine City fast. Ah, das ist Zombie. Genau, ja. Das ist Zombie Map. Sieht verdammt geil aus und ja. Merci beim Abschlusskill. Ja, immerhin 19 haben wir genommen. Wer bin ich gerade der Beste bestimmt. Ja, das weiß ich auch. Ja, wenn er kommt, ist schon gesagt am 2.8. Aber eben. Aber ja, jetzt, das sehen ihr dann selber. Ich werde jetzt da nichts weiter erzählen. Dann wäre es jetzt, glaube die Runde wäre vorbei. Habt euch entehrt. Das war jetzt eine Uhr lange gewesen, Mann. Und nächstes Mal probiere ich es drum, ja, in alles gehen. Ich habe viel auch gelabert und ich hoffe, ihr habt es können gut verdauen. Dann würde ich sagen, ich hoffe, es hat euch gefallen. Kommentieren oder bewerten das Video wäre immer gerne. Ich würde sagen, bis zum nächsten Mal. Ich hoffe, es hat euch nochmal gefallen. Ciao Leute. Peace.